Hallo liebe Zuschauer, eigentlich hatte ich heute Alltag. Ich wollte diese Pflanzen austauschen, weil die kommen einfach nicht aus der Pötte. Ich weiß nicht, was die hier haben. Seit gut einem Jahr kommt da keine Blüte mehr. Ich glaube, die zwei sind krank und ich möchte neue kaufen. Ich habe jetzt zuletzt diese Blume gekauft und die finde ich ganz schön und die sollten eigentlich dahin. Aber es kommt ja immer anders, als man denkt. Die Pumpe von der Teichanlage ist kaputt gegangen gestern, beziehungsweise sie dreht sich noch, aber sie bringt keine Leistung mehr. Und deswegen müssen wir jetzt zum Elektrofachgeschäft, wo ich die immer kaufe. Kennt ihr den? Der will nämlich immer meine Filme sabotieren. Ja. Oder willst du nur spielen? Hier ist der kleine Teich und die Pumpe, die hat den Geist aufgegeben. Auch heute haben wir wieder ein fantastisches Wetter. Wie ich von Wienert gehört habe, ist oben im Norden die Regenzeit gestartet. Der Kleine, den nervt ganz schön. So, jetzt werde ich erstmal den Frisbee ein paar Mal rumschmeißen, damit er was zu tun hat. Da guckt er aber treu, hä? Das kannst du nicht machen. Den ganzen Film kaputt machen, kaputt bellen. So, dann gehen wir jetzt mal mit dem Frisbee. Das liebt er ja, das kann er ja 1000-mal machen, theoretisch. Na, 4-mal ist er K.O., müde. Dann legt er sich in seinen Privatpool. Mal gucken, wo er jetzt hinläuft. Ja, da kommt er wieder. So, nochmal. Jetzt muss er aber suchen, weil er nicht aufgepasst hat. Aber der hat eine gute Nase, der findet den auch im Dunkeln. Ja, ich mache mich jetzt fertig. Dann fahre ich aber heute mit dem Roller, mit dem Wagen. Ist heute nicht so heiß. Habe gestern den Roller putzen lassen. Das ist meine Forza, die ist jetzt fast 8 Jahre alt. Hat 45.000 gelaufen. Bin super zufrieden mit dem Ding. Pflege es auch. Was wichtig ist, alle Kunststoffteile müssen mit Wachs eingesprüht werden, weil sonst durch die Sonnenstrahlung, hier sieht man das schön von meiner Ex, das ist der Roller, und dann wird das so weiß und dann geht auch der Weichmacher raus und irgendwann reißt das dann. Was habe ich euch gesagt? So, jetzt wird erstmal ein Bad genommen, jetzt sitzt er da im Grünen. Ja. Und müsste man sein bei Florenz Gittel. Jetzt ist er natürlich klatschenass untenrum. Nee, wir gehen jetzt nicht. Papa muss einkaufen gehen. Wir fahren jetzt zusammen in einen Großhandel für Elektroartikel, Werkzeuge. Wir haben hier bestimmt 4 oder 5 Stück. Zulieferer für die Elektrobranche, und bei dem gehe ich immer die Pumpen holen, die sind günstig, ich glaube 500 oder 600 Watt kosten die nur, aber die halten auch nur ein Dreivierteljahr, da sind sie hinüber. Aber mehr möchte ich auch nicht investieren. Ein Dreivierteljahr, und die läuft also ein paar Stunden am Tag, ist eigentlich eine gute Zeit. Da komm! Normalerweise darf er nicht hoch. Aber ich werde jetzt hier von der Terrasse die Türe zumachen, damit er nicht in die Wohnung reingeht und alles versaut. So, bleib. Das bleibt, das kennt er. Ja, du bleibst. Pass auf das Haus auf. Ja, und ich schwinge mich jetzt auf den Roller und wie ich schon sagte, dann gehen wir die Pumpe holen.
Ja, ich habe gerade 5 Minuten gebraucht bis nach hier und jetzt gehen wir mal rein. Jetzt habe ich die Kerbe. Ja, man hat hier alles soweit, was mit LEDs zu tun hat. Allgemein mit Elektrik, wie ich schon sagte, ist das ja wie ein Großhandel. Maschinen, Werkzeuge. Wir gehen mal so ein bisschen durch die Regale. Ich weiß ja, wo die Pumpe steht. Ja, hier bekommt man Kleinteile für die Elektrik. Alle Zusatzbauteile für im Haus oder draußen. Schrumpfschläuche, ich weiß noch, ich habe von Deutschland die Schrumpfschläuche mitgebracht. Und hier in allen Sorten, in allen Farben hat man hier Schrumpfschläuche. Natürlich auch Kabel. Und was ja ganz beliebt ist hier in Thailand, das sind diese blauen PVC-Verbindungen mit den ganzen Rohren. Da arbeite ich gerne mit, weil die super billig sind. Man kann vieles daraus machen. Es gibt es einmal in Blau, in Weiß und hier ist es auch in Gelb, das ist für die Elektrik, und auch in Grün. Ja, und hier auch haufenweise Zusatzteile. Dosen für die Elektrik. Und hier fängt die Abteilung Werkzeuge an. Weihnachtsbeleuchtung. Und jetzt hier müsste die Pumpe sein. Ja, da sind sie ja. Da ist die 3500. Wo haben wir die 5000er? Das ist die hier. Die brauche ich. So. Ja, hier hat man auch verschiedene Schwimmerarten. Auch hier hat man so eine Brunnenpumpe. Also ist ja bei mir auch da gebohrt worden, 80 Meter tief. Und da kommen die dann rein und die pumpen das Wasser nach oben. Das sind die Hauswasserpumpen. So eine habe ich auch bei mir zu Hause. So, da sind wir schon durch. Haben das, was wir haben wollten. Ja, hier hinten können wir noch mal gucken, wie ich da eben sagte, hier LEDs sind ja sehr beliebt, auch bei mir. Hier hat man Berge von LEDs. Und jetzt gibt es auch so Profile, wo die LED-Strips reinkommen können und dann werden die abgedeckt. Müsste ich mal überlegen bei mir zu Hause. Ja, das soll es gewesen sein. Jetzt wird erstmal bezahlt. Mal gucken, wie viel die jetzt kostet. Wie gesagt, damals war es 550 Baht. Ist ja kleines Geld. $560 Baht. Jetzt geht es wieder nach Hause. Es ist nämlich ganz wichtig, dass die Fische bei den Temperaturen, wir haben ja bis zu 35 Grad im Moment, Sauerstoff wieder ins Wasser reinbekommen. Ich habe sowieso schon gesehen, viele Fische sind kaputt gegangen. Ich weiß nicht genau wieso. Aber die brauchen unbedingt Sauerstoff. Jetzt geht es wieder nach Hause. Hier geht es zu meinem Haus hoch. Da oben ist es. Das erste, was ich dann immer mache, ist, ich lasse den Jem raus. Der freut sich, dass ich wieder zurückkomme. Ja. Ja, da komm. Nein, wird jetzt nicht gespielt, wird gearbeitet.
Das sollte jetzt auch kein großer Akt sein. Hab da schon eine Routine drin. So, das ist die Pumpe. Raus. So, was ich da immer austausche, ist Filter. Das hier, das kommt raus. Und das hier, weil ich hier eine Verlängerung habe auf dem alten. Und das ist der Propeller. Nur das können wir hier drauf schieben. Fertig. So, das andere haben wir alles am Teich. Ich verwende den hier nicht, diesen Schwamm, der ist so schnell verschmutzt. Ich habe da so Filterelemente. Im Endeffekt ist das von der Polsterei, da ist dieses weiße Drakon-Material, glaube ich, nennt sich das. Das kaufe ich dann immer so in 2 Quadratmeter und schneide das dann zurecht, dass das in den Filter reinpasst. Das ist das Teil, was ich sagte, was da die Verlängerung drauf hat. So, ist das drauf getan. Und das ist das große Filterelement. Das habe ich damals zusätzlich gekauft. Und da dauert es schon eine Zeit, bis das verstopft ist. So, jetzt kommt das hier drüber. Rein. So. Ja, funktioniert. Was mache ich jetzt mit dieser Pumpe? Die werde ich jetzt in die Verpackung reintun und dann stelle ich hier unten an der Straße. Und es kommen immer welche vorbei, die Elektrosachen haben wollen, weil hier ist ja auch Kupfer drin. Man merkt, es ist ziemlich schwer. Und die bringen das dann quasi zum Wertstoffhandel. Also was hier immer so unten an der Straße abgeholt wird von den Leuten, das sind Elektroteile, Pappe, also auch Papier, Plastikflaschen, Glasflaschen. Das wird schon alles über den ganzen Tag mehrmals sondiert da unten, bevor um 10 Uhr heute Abend der Müllwagen kommt. Und die gucken dann auch nochmal alles durch, was man recyceln kann, was sie verkaufen können. Also so gesehen wird jetzt hier nichts einfach weggeschmissen, sondern das geht irgendwie wieder in einen Prozess über, wo das verwertet wird. So, das war ein kleiner Tageseinblick von mir. Wir sehen uns beim nächsten Mal.